Hier sehen wir Gedicht und Literatur zum schon geborenen großen Julchen, die heiratsfähig ist. Und Papa, sieh Sorgen machen, welche Jüngchen sie sich aussehen. Hier sehen wir von 1877 und immer noch aktuell. Und hier sehen wir, zeig mal, welches Bild du am schönsten findest. Also alles ist schön, aber das ist Julchen, ne? Ja. So, und hier, Zeit, wir laufen mit Julchen, ist nun wirklich groß, pfiffig, fett und tadellos. Und der Vater ruft, was sei ich, die Mamsel ist heiratsfähig.